Am Neil seine Hoffnung ist, dass sie den Fall in 3 Tagen gelöst haben. Und darum haben sie zuerst auch gerade einmal dem Kommissar McPeel angerufen, um herauszufinden, ob der schon irgendetwas Neues weiss. Ja, genau. Alle Sprengsätze sind scharf gsi. Ihr habt recht gehabt. Das hätte eine Katastrophe können geben. Die Granaten haben keinen Firmenaufdruck eingestanzt gehabt. Also nichts, wo hätte können auf die Herkunft von dem gefährlichen Material hinweisen. Wir wissen aber, dass die Kisten von der Schreinerei Calking and Biggs fabriziert worden sind. Der Mr. Calkin, Boss von der Schreinerei, ist bereits in Untersuchungshaft genommen worden. Das Einzige, wo wir von den Sprengsätzen selber vermutet, ist, dass sie wahrscheinlich auf Kuba produziert worden sind. Mehr wissen wir im Moment leider auch nicht. Tut mir leid, Neil. Das ist alles gsi, was er ihnen hat können sagen. Aber so wie ich den Benny, die Maggie und den Neil kenne, ist ihnen das piep egal. Zudem bin ich sicher, dass der Neil schon wieder einen guten Einfall parat hat. Der hätte uns eigentlich schon ein bisschen mehr dürfen erzählen. Tja, oder eben auch nicht. Aber sie stecken ja auch erst in den Anfängen der Ermittlungen. Als Nächstes haben sie sich auf den Weg gemacht zum Bootsverleiher Sam. Ja, schau da, die Action Kids. Haben ihr mir noch wollen ein kleines Besuchli abstatten am späten Nachmittag? Sam, ist gut, treffen wir dich noch da. Wir sollten nämlich ein paar Infos von dir haben. Stecken ihr wieder einmal in einem Abenteuer? Genau, Sam. Du kennst doch die Stadt ziemlich gut, oder? Das stimmt. So gut wie meine Westentasche, wird allgemein erzählt. Dann kannst du uns sicher einen heißen Tipp geben. Wir sind Waffenhändler auf der Spur. Jetzt suchen wir einen Ort, einen Laden oder eine Firma, die sich für solche Gauner besonders gut als Handelsumschlagplatz könnte eignen könnte. Beziehungsweise irgendjemand in der Stadt, der uns könnte Auskunft geben könnte. Ja, du weißt schon. Ja, verstehe. Der Jimmy James war eben vorhin noch da gewesen. Wisst ihr, der Stadtstreicher. Ja, kennen wir noch vom Hören sagen. Und? Er weiß alles, was in der Stadt läuft. So. Er weiß auch viel über städtische Unterwelttreiben. Aber kommt doch schnell rein in die Hütte. Muss ja nicht gerade jeder hören, was wir da aussen zu bereden haben. 10 Minuten später kommen die drei zusammen mit dem Sam wieder raus. Okay. Ich hoffe, ich kann euch da damit können weiterhelfen. Hey Sam, das ist grandios. Merci vielmal. Du bist ein Schatz, Sam. Danke. Voll cool. Ach, das mache ich doch gern für euch. Ihr müsst mich dafür wieder einmal besuchen. Voll easy. Ach Sam, jetzt kommt mir gerade noch etwas in den Sinn. Von kriminellen Kubanern in der Stadt weißt du nicht zufällig etwas? Nein, ich glaube nicht. Aber da wird euch der Jimmy sicher am besten können Auskunft geben. Super. Also dann. Und sind vorsichtig. Sind wir doch immer. Sagen dem Jimmy einen Gruß von mir. Tschüss, machen wir.